Die Auswanderung nach Abyssinien. Als die Übergriffe auf Muslime mit Worten und Taten zunahmen, schlug der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, als neue Lösung vor, nach Abyssinien auszuwandern. Nadschaji, der König von Abyssinien, war ein gerechter Herrscher. Dort gab es die Sicherheit auf Leben und die Glaubensfreiheit. Diese Tatsache zugrunde legend machte der Prophet, sallallahu alaihi wasallam, seinen Gefährten folgendes Angebot: Wenn ihr wollt, geht nach Abyssinien, denn dort herrscht ein Herrscher, der niemanden in seinem Land Unrecht tut. Es ist ein Land der Gerechtigkeit und der Ehrlichkeit. Bleibt dort, bis Allah eine Alternative aufzeigt. Auf Anraten unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, zog die erste muslimische Gruppe, bestehend aus 11 Männern und 4 Frauen, im Jahre 615 nach Christus nach Abyssinien. In dieser Gruppe befanden sich wichtige Namen der islamischen Geschichte wie Uthman und seine Frau, die Tochter des Propheten Ruqayya und Subaya, Musab, Umayya, Abdurrahman, Abdusalama und seine Frau Salama. Möge Allah mit ihnen zufrieden sein. Diese Entwicklung, die als erste Auswanderung im Islam Wichtigkeit erlangte, war auch für unseren Propheten, sallallahu alaihi wasallam, bezüglich seines Kontaktes mit Afrika in den ersten Jahren seines Prophetentums wichtig. Ein Jahr später wanderte eine zweite Gruppe unter der Leitung von Ja'far Abu Talib nach Abyssinien aus. Infolgedessen stieg die Zahl der Auswanderer nach Abyssinien über 100. Die Quraisch, die sahen, dass die Zahl der nach Abyssinien ausgewanderten Muslime zunahm und die von dieser Situation sehr beunruhigt waren, sandten eine Delegation an den König von Abyssinien. Diese Delegation ging zum König und bat ihn, die ausgewanderten Muslime nach Mekka auszuliefern. Die Situation war etwas seltsam. Die Polytheisten wollten die vor ihrer Folter und Unterdrückung geflüchteten Muslime zurück, als würden sie ihr gestohlenes Eigentum zurückfordern. König Nadschaji erfüllte die Forderungen der Polytheisten nicht sofort. Er rief die Vertreter der Muslime zu sich, um beide Seiten anzuhören und eine faire Entscheidung zu treffen. Im Namen der nach Abyssinien ausgewanderten Muslime ergriff Ja'far Abu Talib das Wort und sagte zu König Nadschaji: O Herrscher, wir waren ein Volk, das in Dunkelheit der Unwissenheit unterging. Wir verehrten Götzen, aßen Kadaver und begingen Sünden. Wir haben die Beziehungen zu unseren Verwandten abgebrochen und unsere Nachbarn misshandelt. Die Starken unter uns haben die Schwachen unterdrückt. Wir lebten so weiter, bis Allah uns einen Boten aus unserer Mitte sandte, dessen Abstammung, Ehrlichkeit, Vertrauenswürdigkeit und Moral wir kannten. Der Gesandte Allahs lud uns ein, an einen einzigen Gott, Allah, zu glauben und nur ihn anzubeten, die Götzen und Steine aufzugeben, die wir und unsere Vorfahren anstatt Allahs verehrten. Er befahl uns, die Wahrheit zu sagen, das Anvertraute zu verwahren, Verwandte zu besuchen, Nachbarn gut zu behandeln. Er befahl, das Verbotene, Haram, zu vermeiden und keine Menschen zu töten. Er verbot uns, schlechte und sündige Taten zu begehen, schlechte Worte zu sprechen, das Eigentum der Weisen an uns zu nehmen und Menschen zu verleugnen. Er befahl uns, Allah anzubeten und ihm nichts und niemanden beizugesellen, die Pflichtgebete zu verrichten, Zakat zu geben und zu fasten. Wir bestätigen ihn als Gesandten Allahs und glauben an ihn, und wir folgen ihm in Übereinstimmung mit den Botschaften, die er von Allah gebracht hat. So verehrten wir nur Allah und gesellten ihm nicht bei. Wir akzeptierten das als Haram Verbotene, was er uns als Haram erklärt hat, und akzeptierten das Halal, erlaubt, rein, was er uns als Halal erklärt hat. Unser Stamm ist uns feindlich gesinnt. Sie wollen uns zwingen, die Anbetung Allahs aufzugeben und wie zuvor die Götzen zu verehren und die Übel, die wir zuvor als Halal angesehen haben, erneut als Halal zu betrachten. Sie folterten uns und drängten uns, unsere Religion aufzugeben. Als die Mekkaner uns verfolgten, die Unterdrückung zunahm und sie uns nicht erlaubten, unsere Religion auszuüben, kamen wir in eure Heimat. Unter vielen Herrschern wählten wir euch aus und entschieden uns dafür, eure Nachbarn zu sein. Wir kamen in der Hoffnung, dass wir bei euch in Sicherheit sind und durch euch keine Ungerechtigkeit erfahren werden. O Herrscher,
Nadschari, der den Parteien zuhörte, lehnte die Bitte der mekkanischen Polytheisten strikt ab und nahm die Muslime weiterhin unter seinen Schutz. Einige der Muslime kehrten einige Jahre später nach Mekka zurück. Einige von ihnen gingen dorthin, nachdem der Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina ausgewandert war.